Ein Thema, mit dem ich mich die letzten Jahre sehr beschäftigt habe, das mich eigentlich sehr fasziniert, ist das Thema des Schnarchens und der Schlafapnoe. Bei der Schlafapnoe ist es ja so, dass man in der Nacht Atemaussetzer hat und dadurch weniger Sauerstoff bekommt. Das ist lebensbedrohlich und somit eigentlich ein sehr brisantes und interessantes Thema, welches mir jetzt in der Zahnmedizin aufgefangen haben. Anzeichen für die Schlafapnoe sind eben Bluthochdruck, Tagesmüdigkeit, einfach das nicht ausgeruhte Aufwachen, kann hinreichen bis zur Depression. Zähneknirschen, das ist das, was wir dann wirklich erkennen können. Nachtschweiß führt dann schlussendlich bis zum Herzinfarkt oder Schlaganfall, was natürlich sehr lebensbedrohlich ist. Darum ist das Thema für uns auch sehr brisant. Und das ist natürlich jetzt für uns was Herausragendes, weil wir so schon einmal Verdacht oder Risikofaktoren entdecken können und dann einem Patient anraten, dass er ein Screening macht und sich da weiter untersuchen lässt. Und wir haben im letzten Jahr sehr, sehr viele Patienten diagnostiziert und die haben das zum Teil überhaupt nicht bemerkt. Also sie haben sehr wohl die Symptomatik gewusst, aber die Ursache war ihnen unklar. In der Nacht, wenn man entspannt ist, dann liegt man meist auf den Rücken, die Muskulatur entspannt sich und der Unterkiefer fällt zurück. Und wir können mit der Protrusions- bzw. Schnarchschiene können wir das Unterkiefer nach vorholen. Das funktioniert so, also das ist jetzt ein Modell von einem Unterkiefer und Oberkiefer. Es ist unten eine Schiene befestigt und oben und die werden ineinander eingehängt. Durch das können wir das Unterkiefer etwas nach vorziehen. Man ist aber nicht eingeschränkt, also das ist nicht starr. Und durch das Vorbewegen des Unterkiefers haben wir eben ist die Möglichkeit da, mehr Sauerstoff zu bekommen. Ich habe noch keinen einzigen Patienten gehabt, welcher die Schiene nicht gut vertragen hat. Eigentlich sind alle Patienten sehr positiv, weil sie viel mehr Sauerstoff bekommen und somit um einiges ausgeruhter sind in der Früh. Und ein weiterer Aspekt ist natürlich, dass das Schnarchen um einiges leiser geworden ist, was natürlich für die Partnerschaft auch sehr förderlich ist.